Ja, grüß eich, liebe Leute. Ja, heute will ich eich etwas ganz Besonderes zeigen, nämlich mein Waffenarsenal. Und warum? Wenn nämlich Einbrecher kommen, mich ungewollt besuchen, muss ich mich wehren, oder net? Und da is mei Waffenkammer. Riesige, scharfe, spitze Fleischmesser hab ich da. Da, schaut eich die an. Damit stich ich so die Ratzen, die was mich berauben wollen. Ein in die Wampen, in die Gurgel, ins Gnack, in die Buddel eine, ins Gsicht, ich stich die Hund an, die was mich bestehlen wollen. Und dann, da, mit Viere stich ich zu, da, schau her, wie scharf die sin, spitz scharf. Ich stich zu, und das blutet wie Sau. Komm her, komm her, komm her, ich stich zu, da, ja, wieder Stich, wieder Treffer, da. So, endlich, werden se dann schreien. Ja, das sin die Messer, da will ich noch eigentlich mehr. Einen kleinen Dolch, einen mittelgroßen, tut aa weh, wenn du damit in die Wampen kriegst, glaubst net? Ah, und hier hab ich noch die gute alte Hausschere. Schnipp, schnapp, und schon is weg der Bauer und die Eier. Zwangskastration, nennt man das, zack, zack. Und ich stich ihm noch eine in seinen Arschken. Ja, und wenn das alles verbraucht is, wenn das schon überall drinnen steckt, in die Verbrecher, in die Hinnigen, aufgeschlitzten, zerstochenen, hab ich dann noch mein Notdolch. Und der tut aa weh, das kennst mer glauben. Ein Stich ins Herz und er is sofort mausetot, der Häuselraut. Stich, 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 stich. Ja, das war jetzt meine Messer-Performance, also gut aufgepasst. Ja net bei mir einbrechen, weil sonst schaut's rübdern aus. Blutbesudelt und mausetot. Also, auf Wiedersehen. Grüß eich, habe die Ehre.